so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. Yeah. Willkommen bei Jamie Rosen. Ihr Lieben, schön, dass ihr eingeschaltet habt zu einem neuen Video von mir. Es ist mal wieder Quiz Time. Ihr Lieben, ich habe vor einigen Wochen hier eine Sing-Challenge auf meinem Kanal hochgeladen, die hieß Ich singe, wenn die Musik stoppt. Und diese Challenge beinhaltete, dass man den Song zu Ende singen muss, weil das Lied an einer ganz bestimmten Stelle einfach aus dem Nichts gestoppt ist und man musste sozusagen den Songtext im Kopf haben und möglichst richtig das Lied beenden. Und da viele von euch sich ein Part 2 gewünscht haben, kommt genau heute dieser Part 2. Ich möchte nur so viel sagen, es ist gerade ungefähr mitten in der Nacht. Und alle müssen morgen früh zur Arbeit und ich glaube, meine Nachbarn können mich hier gerade sehr, sehr gut über und unter mir hören. Weshalb es dezent unangenehm ist, jetzt in der Nacht zu singen. Aber ich möchte trotzdem gerne diese Challenge mit euch durchziehen und ihr könnt natürlich wieder mitraten und schreibt gerne auch wieder in die Kommentare, wie viele Songs ihr richtig geraten habt. Let's go! Okay, ich bin super gespannt. Ich hole hier mal wieder meine Oldschool-Kopfhörer raus. Und übrigens bin ich schon so ein ganz bisschen eingesungen, weil ich gerade eben das Cover zu OnlyFans von Katja Krasavice aufgenommen habe. Das müsste jetzt, wenn ihr dieses Video seht, schon auf meinem Kanal online sein. Also hört es euch gerne nach dem Video mal an, wenn ihr möchtet. Und die heutige Beende den Song-Challenge bezieht sich übrigens auf die Songs in den 2000ern, 2010ern. Das war so voll meine Kindheit und Jugendzeit und mit diesen Songs verbinde ich so viele Erinnerungen. Ihr könnt auch jetzt mal reinschreiben, wie alt ihr seid, wenn ihr Lust habt. Ich persönlich bin ein 90s-Kid und ja, lasst uns einfach mal starten. Ich bin gespannt. Oh, Shakira, Shakira. Oh, kennt ihr das noch? Den Song? Da kommen Erinnerungen hoch. Oh, I'm on tonight and my hips don't lie and I'm starting to feel it's right. I'm on tonight and my hips don't lie and I'm starting to feel it's right. Oh, the attraction. Yay! Okay, zumindest der Anfang war richtig. Ich hoffe, ihr hattet es direkt richtig zum Start. Aber man muss ja erstmal sachte anfangen, ne? Und dann steigern wir uns zum Ende hin. Aber wie schön war dieses Lied bitte damals? Da kommt sofort so irgendwie Sommer. Man tanzt mit seinen Freunden irgendwo draußen am Strand. Oh, wie schön. War eine schöne Zeit. Just the way you are. Oh mein Gott. Said I think that she don't see what I see. She's so beautiful, and I tell her every day. Said the baby she don't see what I see, but every time okay, she asks me, do I look okay? I say when I see your face, it's not a thing that I will change. 'Cause you're amazing, just the way you are. Ich hoffe, bei euch kommen gerade auch so viele Erinnerungen hoch. Bei mir weckt das gerade richtig viele Gefühle, weil es einfach so diese Kindheit- und Jugendsongs waren. So schön. Okay, weiter geht's. Love Story, Taylor Swift. Oh, auch. Begging you please don't go. Did I say Johnny and I didn't die, da, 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 so I think. Ja. You don't take me somewhere we can be alone. Oh, das war auch ein schöner Song. Schade, leider nicht richtig gehabt. Aber ich hoffe, ihr wusstet das. Taylor Swift hatte so in den 2000ern, 2010ern so voll ihren Aufschwung. In der Zeit, wo auch Miley Cyrus gerade so losging. Ihr kennt bestimmt auch noch Hannah Montana, die Serie, beziehungsweise den Film. Und bei Hannah Montana, der Film, da ist auch Taylor Swift aufgetreten. Und ich habe letztens diesen Film nochmal gesehen. Und wie krass jung die beide einfach noch waren. Da sieht man mal, wie schnell die Zeit verfliegt. Auf jeden Fall so eine meiner Lieblingskindheitsserien, Hannah Montana. Oh mein Gott! Go, go, do it in one shot, not the chance to go, not a do it once in a lifetime. Okay, ich kann nicht rappen. One shot, not the chance to blow, opportunity comes once in a lifetime. Das mit dem once in a lifetime habe ich mir gemerkt. Kennt ihr das immer? Man weiß dann immer noch so ganz bestimmtes, irgendwie so ein Wort kennt man dann noch, den Rest kennt man nicht mehr, aber dieses eine Wort weiß man dann immer noch. Auch eine krasse Zeit gewesen. Habt ihr den Film 8 Mile eigentlich gesehen? Das hat mich auf jeden Fall so berührt, wie er seinen Traum von der Rap-Karriere verwirklicht, weil es ja auch einfach auf seinem wahren Leben basiert. Umbrella, Rihanna. Shine together, told you I'll be here forever. You can stand out of my umbrella. You can stand out of my umbrella. Ella, Ella, it, it, it.
Oh. Ja, Mist. Ja, Mai. Mist. Ja, woher soll man denn auch wissen, welche Textstelle jetzt gemeint ist? Finde ich jetzt auch ein bisschen gemein. Das hätte jetzt sein können, dass es vom Refrain ausgehend ist. Aber trotzdem, sehr schöner Song. Ich glaube, heute geht es hier gar nicht ums Gewinnen oder Verlieren. Es geht gerade einfach nur darum, diese ganzen Erinnerungen wieder hochzuholen. Und ich bin gerade so happy mit diesen Songs. Ich habe hier gerade echt so ein Dauergrinsen im Gesicht. Verrückt, wie viel Emotionen so Musik einfach überbringen kann. Geht's euch gerade auch so? Also, ich hoffe ja. Beyoncé. It's written all over your face. Baby, I can see your halo. You know you are saving grace. Yeah. Baby, I can feel your halo. Feel, okay, ich habe sie gesagt. Ja, das war auch ein schönes Lied. Gott, was meine Nachbarn jetzt hier denken müssen. Die hängt jetzt da oben in ihren 2000ern fest, denken die sich unter mir hier. Pokerface, oh mein Gott. Show him what I got. Can we fly, can we fly? Now we can read our Pokerface. Ne, ne, okay, das war jetzt ausgedachtes Englisch. Gib's zu, ich habe einfach gerade irgendwas gesungen. Ich wusste die englischen Worte nicht genau. Ich habe einfach so, wie man als Kind immer sagt, Kinder. Hauptsache irgendwie, es hört sich irgendwie Englisch an, aber war kein echtes Englisch. Okay. Firework. Oh, Katy Perry. Sie singt immer so hoch. Baby, you're a firework. Come and let your colors burn. Wie hoch sie sehen kann, mein vollster Respekt. Schreibt mir jetzt in die Kommentare, wie viele ihr es jetzt schon richtig hattet. Mega cool, mega cool. Oh, in the end, Linkin Park. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. I had to fall to lose it all. Oh mein Gott, ich glaube, ich bin hier ein bisschen zu überdreht für 0 Uhr innerhalb der Woche. Mal gucken, was als nächstes kommt. Oh, you're my darling angel. Closer than my peeps, you are to me, angel. Oder so irgendwie, keine Ahnung. Closer than my peeps, you are to me, baby. Shawty, you're my angel, you're my darling. Oh, das war auch so schön. Okay, komm, letztes Lied. Ich bin gespannt, was es ist. Und Trommelwirbel. TikTok. Leute, ganz kurz. Der Song kam doch raus, bevor es TikTok überhaupt gab. Ja? Lange bevor es auch, glaube ich, überhaupt Musical.ly gab. Finde ich krass, dass es da einen Song schon gab, der TikTok hieß. DJ, blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick-tack on the clock, but the party don't stop, no. Oh, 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 oh. Tick-tack on the clock, but the party don't stop, no. Oh, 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 oh. Yay, ihr Lieben. Wow, also das hat mir jetzt gerade nochmal richtig Energie gegeben, hier mitten in der Nacht um 0 Uhr. Und ich hoffe, meine Nachbarn sind jetzt nicht wach geworden. Und wenn sie wach geworden sind, dann haben sie jetzt hoffentlich richtig gute Laune. Und ich hoffe, dass ihr jetzt auch richtig gute Laune habt. Schreibt jetzt auf jeden Fall mal in die Kommentare, wie viele ihr richtig hattet. Wenn euch dieses Video gefallen hat, dann helft ihr mir wirklich riesig damit. Wenn ihr diesem Video einen Daumen nach oben da lasst, das macht einen riesigen Unterschied. Kommentiert und diesen Kanal abonniert. Und natürlich möchte ich noch jemanden grüßen zum Abschluss. Ich grüße die liebe Ava Mint. Vielen, vielen Dank, dass du meine Videos guckst. Bis zum nächsten Mal. Mua. Eure Jamie Roseanne.